Das wird nichts beim ersten Mal, sag ich dir so wie es ist. Vorsichtig fahren hier. Alter. Erste Fahrt, 2025. Ja, wieder fahren. Nächste Runde! Jetzt noch ein paar Runden, also ich hoffe erstmal an Simon weitergeben, weil sein Maus war kaputt. Alter, alles wieder dreckig wie sonst was hier. Egal. Eine Runde noch.
Ist im Leerlauf? Nein! Musst du. Ein hoch. Jetzt im Leerlauf? Gib mal her. Ja. Jo, super. Professionalität. Strecke gebaut und so. Ui, Junge. Ui. Nein! Scheiße. Scheiße. Ich krieg die nie in eine Neutral mit dem Fuß. Abgerutscht. Mensch. Was soll denn der Scheiß? Ach geil. So, jetzt hab ich was.
Also ich mich ja ausrutschen. Und wie das hier aus? Das macht auch gerade wirklich keinen Spaß mehr. Alter Junge! Nö, Junge! Komm! Drehzahl